Ja, hallöchen und recht herzlich willkommen zum dritten Teil unseres Unboxings zu DreamWorks Dragons Hero Portal Choose Your Hero. Ja, zu dem Starter Pack, der bereits ohne Zahn und Sturmpfeil enthält, gibt es zwei Booster Packs. Eines mit Fleischklops und Wolkenspringer, das haben wir im vorigen Video ausgepackt. Und jetzt kommen wir hier zu dem zweiten Booster Pack zu Hakenzahn und Kotz und Würg. Und auch das hier sind wirklich sehr, sehr schön gemachte Drachen, wobei ich euch sagen darf, dass Hakenzahn hier alleine schon rein optisch der absolute Hammer ist. Und wir werden uns das gleich auch anschauen. Und ich kann es nur nochmal sagen, ich finde es eigentlich ziemlich nobel von Jakks Pacific, welcher diese Figuren, dieses Portal hier ins Leben gerufen hat. Denn eigentlich hätten die auch jede Figur in einem einzelnen Booster Pack verkaufen können. Und somit natürlich auch gleich ein bisschen mehr Geld machen. Darauf hat man verzichtet. Aus welchen Gründen auch immer. Ich finde es auf jeden Fall großartig. Denn wenn ihr das letzte Video schon angeschaut habt, dann wisst ihr, dass ihr mehr oder weniger mit jedem Drachen, mit jeder Figur, ja, anscheinend neue Level, neue Arenen freischalten könnt, wie auch immer. Ich bin sehr gespannt. Ja, wie die Figuren dann letztendlich in dem Spiel kommen, was man in dem Spiel alles machen kann, das werden wir dann im nächsten Video sehen. Und ich kann es nur immer wieder sagen, Leute, ich bin tierisch gespannt, habe aber meine Erwartungen komplett auf null rebootet. Ich erwarte also gar nichts. Drum glaube ich auch nicht wirklich, dass mich dieses Spiel hier enttäuschen kann. Letztendlich gehört es alles hier zu DreamWorks Dragons. Ich liebe die Dragons. Ich mag die Serie und drum auch entsprechend das ganze Merchandising dazu. Und wenn es auch noch so kurios, groß, klein, gut oder schlecht ist, das liegt ja immer im Auge des Betrachters. Ich mag halt das ganze Merchandising-Gedöns um die Serie. So, und bevor ich jetzt einen Drehwurm kriege, lasst uns diesen Booster ganz, ganz schnell auspacken und die Figuren angucken. Denn ich bin jetzt echt heiß auf Spielen. So, also hier nochmal die beiden Booster Packs nebeneinander. So sehen die Figuren nebeneinander aus. Und ich muss schon sagen, da hat schon jeder einzelne Drachen seinen ganz, ganz eigenen Charakter. Und ich finde Hakenzahn und Kotz und Würg schon wieder noch ein bisschen besser gemacht als Fleischklops und Wolkenspringer. Auch wenn die Farben nicht unbedingt exakt so gewählt wurden, wie es die Charaktere im Film letztendlich haben. Alles halb so wild. Ich finde sie wirklich klasse. Und der absolute Höhepunkt dieser Booster Packs ist für mich hier Hakenzahn. Definitiv. Denn der ist schon der Burner. Wobei es echt schwer fällt, hier einen Favoriten zu nennen. Denn ich mag sie eigentlich alle. Okay, also dann zu dieser Verpackung. Da denke ich mal, brauche ich gar nicht mehr viel zu sagen. Das wisst ihr alles vom vorhergehenden Video. Ich habe ja schon alles beschrieben, was hier alles steht, was ihr hier an Bilder findet und so weiter. Übrigens, schaut es euch mal an. Auf diesem Booster hat man Kotz und Würg genommen und hier war es Fleischklöpschen. Ja, also auch hier hat man das echt liebevoll gemacht, finde ich klasse. Man hätte auch genau die gleiche Figur abdrucken können. Nein, man hat es komplett neu gestaltet. Also auch das wieder ein extra Pluspunkt für diesen Hersteller. Hier unten nochmal alle 6 Figuren und in diesem Booster sind diese beiden drin. Barf and Belch und Hookfang. Übrigens, ein bisschen geschummelt hat man dennoch, denn Kotz und Würg ist auf dem Bild, auch wenn es eine Kinderhand ist, ein bisschen zu groß abgebildet. Also so riesig sind die Figuren nicht, wäre schön, aber da fehlen schon noch ein paar Zentimeter. Also von dem her. Okay, lasst uns auspacken. Auch hier hilft mir natürlich wieder mein Cuttermesserchen. Ist ja klar. Hey Cutty! Also, los geht's. Ah, Cuttychen. Die kann das. Niemand macht es besser. Nobody does it better. War der Titelsong von James Bond 007, der Spion, der mich liebte. Nur so ganz nebenbei. Und wer hat's gesungen? Na, wer hat's gesungen? Ha, ha, ha. Carly Simon, genau. So, interessiert kein Menschen, aber egal. So, okay. Also, dann lasst uns mal rausholen. Hakenzähnchen und Kotz und Würg. So, auch hier können wir das untere einfach aufklappen und dann können wir die Figuren ganz leicht rausholen. Ah, toll. Schauen wir uns gleich an.
und Hakenzahn. Jawollchen, jawollchen, jawollchen. Oh, gleich die Kamera ein bisschen besser in Stellung bringen. So, hier sind sie, unsere beiden Heroes, unsere beiden Helden. Ah, toll, echt toll. Boah, die Stellung ist klasse, die Farben sind klasse, das Modell ist klasse. Was sage ich, das Modell? Die Modelle sind klasse. Boah, schaut euch die Stacheln und das alles an. Wahnsinn. Ja, hier, ich fange mal an mit Kotz und Wirk hier in ihrem Grün. Ist es eigentlich unscharf oder sieht es nur so aus? Sieht nur so aus, hoffentlich. Für mich sieht es gerade aus, als wären sie ein bisschen unscharf. Oh, das wäre schlimm, denn die Details hier sind auch wieder Weltklasse. Also wie schon gesagt, die Grundfarbe ist hier grün. Der Fels ist übrigens wieder genau gleich wie bei allen anderen Drachen. So, und jetzt schauen wir uns mal die Details an. Hier, die Augen schön reingemalt, das halboffene Auge, das ist doch schon mal der Hammer hier ebenfalls. Noch dazu die Zähnchen, ne? Die feinen Zähne hier. Selbst die kann man erkennen, hier haben sie es ein bisschen mit der Farbe vertuscht hier vorne. Aber ne, die Zähne, die seitlich so ein bisschen hochstehen, das ist schon echt klasse gemacht, ne? Auch das Horn in der Mitte. Vom Kopf ein bisschen dick, aber ich sag ja, für so eine kleine Spielfigur oder Portalfigur schon klasse gemacht. Auch die ganzen Hörner hier mit dem Rückenkamm, cool. Auch in so einem Rot, nicht in einem Braun. Ich sage ja, das hat man da ein bisschen ja, eigenwillig interpretiert. Über den Rücken laufen die dann einreihig und am Schweif geht es wieder auseinander. Aber echt haben sie gut gemacht. Der Schweif sieht nicht globig oder zu dick aus, was hier durchaus ganz, ganz schnell passieren kann. Mit zwei so Teilen hinten dran haben sie gut gemacht. Vor allem auch, dass die alle so einzeln hochstehen, die ganzen Zacken, finde ich toll. Auch das Endstück ziemlich dick, aber trotzdem stört überhaupt nicht. Wirklich nette Figur, gefällt mir richtig gut, echt. Auch in den Flügeln hier finden wir eine Struktur. Nicht einfach nur glatt, wir sehen hier die Flügelrippen, hier vorne noch die Flügelkrallen, auch die Pfoten, ne? Schaut es euch an, die ganzen Krallen und so weiter, ihr findet wirklich alles. Selbst hier hinten noch ein paar so Ausfranzungen dran. Ah, das finde ich schon klasse, echt. Klaro, man hat ihn relativ einfach gehalten, aber die ganze die Fußstellung hier an diesem Modell, richtig schön gelungen. Klasse. Auch hier die Unterseite natürlich wieder so ein bisschen orange. DreamWorks Dragons, Copyright 2014, DreamWorks Animation LLC, Jax Malibu. Echt ein schönes Stück, echt klasse. Und vor allem harmonieren die Drachen auch wirklich alle ganz toll zueinander. Passen richtig schön zusammen. Wie schon gesagt, am Ende von dem Video werde ich nochmal alle 6 Drachen hier auf meinen Drehteller stellen. Und dann habt ihr hier nochmal den optimalen Vergleich. Toll. Echt toll. Ich werde es auch gleich nochmal vermessen. Okay, also das zu Kotz und Wirk. Klasse gemacht. Auch er besteht aus vielen, vielen Einzelteilen. Ne? Die Flügel wurden anmontiert, der Hals wurde anmontiert, die Beine, der Schweif. Also da steckt richtig viel Arbeit drin, bis so ein Teil hier zusammengesteckt ist. Natürlich geht es schnell mit dem Zusammenstecken, aber jedes Teilchen ist ein Handgriff, kostet Geld. Und da drücken sich ja Hersteller gerne mal davon, selbst der Kopf oder beide Köpfe wurden hier extra nochmal anmontiert. Ist ja der Knaller. Was für eine Fitzelarbeit, Burner. Also Kotz und Wirk, ganz, ganz tolles Modell. Jetzt kommen wir mal zu Hakenzahn. Und Leute, der flasht mich wirklich echt. Schaut euch die Augen an. Super sauber gemacht. Die ganzen Hörner, so fein, so dünn, so klein die auch sind. Ne? Ihr seht es an meinem Finger. Wie fein die Hörner hier gemacht wurden und haben sogar eine Struktur. Die Augen richtig sauber reingemalt, der Schild nicht und nix. Und jetzt die Zähne, pfeift euch die Zähne hier ran. Jedes Weiß, jedes Zähnchen ist ein Pinselstrich. Das ist der Hammer, ehrlich, selbst den Kinnbart. Auch den haben sie nicht vergessen. Die Schnauze, die Nasenlöcher, das Hörnchen auf der Mitte. Aber der Stand der Augen, toll,
wirklich toll. Die Flügel sind hier natürlich viel, viel zu klein, aber das passt. Dieses Modell an sich ist total stimmig. Boah, schaut euch die Rückenstacheln hier an und selbst hier sehen wir noch ein Muster auf einem Rücken, ganz, ganz dicke, breite Schuppen. Ah, das ist ganz, ganz großartig gemacht. Toll, auch wie das hier ausläuft. Ne, hier werden die Stacheln nochmal höher, zur Schwanzspitze hin. Klasse, auch die langen Krallen hier alle zu finden. Ne, und dann selbst hier im Bauchbereich nochmal die ganz, ganz breiten Panzer, Schuppenplatten, die man hier sieht. Auch hier hat man wirklich viele, viele Handgriffe machen müssen. Boah, ihr seht sogar selbst das kleine Muster auf den Flügeln. Ne? Hat man jetzt nicht noch extra schwarz bemalt. Aber das muss auch gar nicht sein. Also das ist ein richtig toller Drachen. Eine klasse Minifigur hier. Boah, also für mich ist das wirklich der Höhepunkt. Ganz, ganz klar. Ich sage, es ist schwer, hier die beste Figur zu benennen. Auch ohne Zahn ist wirklich total fantastisch. Aber schaut euch mal an, wie schön die Figuren nebeneinander harmonieren. Und das ist wieder so ein Ding, wo ich mir sage, du siehst den Spaß, den der Modelleur an diesen Figuren hatte. Dem hatte Spaß gemacht. Drum leben die Figuren. Die haben eine Ausstrahlung. Das sind nicht irgendwelche toten Merchandising-Dinge, sondern die strahlen was aus. Das siehst du in jedem Handgriff an dieser Figur. Das finde ich großartig. Schaut mal selbst an den Beinen hier. Seht ihr das? Da sind noch ein paar so Schuppen, die hinten rausstehen dran. Ist das nicht großartig? Auch wie die Rückenschuppen so in das untere rein verlaufen. Klasse, echt klasse Figur. Für so ein Miniteil, ich sag's ja, ich find's der absolute Burner. Ganz, ganz großartige Figur. Unser Hakenzahn hier, wow. So, und wisst ihr was? Jetzt stelle ich nochmal die ganzen Figuren hier rundherum hier auf den Tisch und lasse noch ein paar Mal drehen, damit ihr nochmal einen richtig, richtig schönen Vergleich von diesen Kunststofffiguren habt, bevor ich sie dann im Spiel zum Leben erwecke. Ja, ne? Okay, also nein, ich habe ja noch was vergessen, Leute, ich habe noch was vergessen. So. Nämlich die noch mal so hier hinzustellen. Und vor allem den den Meterstab dazwischen, damit ihr noch mal die Größe in etwa seht. Also ihr seht schon, ne, Hakenzahn hat schon locker hier 5,5 cm in der Höhe. Boah, Alter. So, und jetzt schaut's euch einfach noch mal hier ein bisschen aus der Nähe an. So nah werdet ihr die bestimmt allzu bald nimmer sehen. Also genießt nochmal die Bilder, genießt nochmal die ganz, ganz toll gemachten Modelle, wie ich finde. Ich halte mir da immer klar vor Augen, es sind eigentlich keine Aufstellfiguren, ja. Es sind nur Spielfiguren für so ein Portal. Sonst nix. Und dafür hat man sich so Mühe gemacht, so schöne Dinger hier zu kreieren, die man sich auch wirklich nach dem Spiel, selbst wenn das Spiel gar nichts ist, wirklich sehr, sehr gerne in eine Vitrine stellt. Zu seiner Drachenzähmen-Sammlung. Boah, die sind so klasse, echt. Ich bin total begeistert, wirklich, total. Ich würde es nicht sagen, wenn es nicht so wäre. Boah, klasse. Also, jetzt seht ihr sie nochmal. 360 Grad rundherum. Leute, ich bedanke mich fürs Zuschauen. Das war mein Unboxing zu Hakenzahn und Kotz und Wirk von DreamWorks Dragons Hero Portal Choose Your Hero. Von dem Hersteller Jakks Pacific. Wir sehen uns im nächsten Video beim Anspielen. Ich sag's nochmal, ich bin tierisch gespannt. Jetzt nochmal viel Spaß beim Anschauen dieser wirklich schön gemachten Figuren. Ich sag ciao, tschüss, bis zum nächsten Video, euer Rupi.